Wenn in den Gewölben abendlich die blauen Kugelschalen aufdämmern, glänzt ihr Licht in die Nacht hinüber gleich dem Feuer von Signalen. Wie Lichtoasen ruhen in der stählernen Hut, die geschwungenen Hallen und warten. Und dann sind sie mit einem Mahl von Abenteuer überfallen, und alle ärzne Kraft ist in ihren riesigen Leib verstaut, und der wilde Atem der Maschine, die wie ein Tier auf der Flucht stille steht und um sich schaut, und es ist, als ob sich das Schicksal vieler hundert Menschen in ihr zitterndes Bett ergossen hätte, und die Luft ist griechisch erfüllt von den Balladen südlicher Meere und grüner Küsten und der großen Städte. Und dann zieht das Wunder weiter, und schon ist wieder Stille und Licht, wie ein Sternhimmel aufgegangen, aber noch lange halten die aufgeschreckten Wände wie Muscheln mehr getönt, die verklingende Musik eines wilden Abenteuers gefangen.